Hallo! Vor ein paar Wochen war meine Schwester in London und da hat sie für mich ein paar Sachen mitgebracht und deswegen gibt es heute einen London Haul von mir. Und ja, als erstes habe ich sie dazu beauftragt, mal bei Boots ein paar Besorgungen zu machen. Und da sollte sie mir als allererstes ein Nachkaufprodukt mitbringen, und zwar den Lasting Perfection Concealer von Collection. Den habe ich ja schon im letzten Jahr gekauft in London und der ist mir jetzt mittlerweile leer gegangen, also hat er sich ungefähr 10 Monate gehalten. Also ich war sehr zufrieden mit dem, deswegen wollte ich den auch nachkaufen und der kostet nur unter 5 Pfund. Der hat eine gute Deckkraft, also er eignet sich gut für unter den Augen und auch für Unreinheiten, die man abdecken möchte, und hält sich dabei sehr gut über den Tag, finde ich. Das nächste Produkt ist auch ein Produkt, was ich letztes Jahr in London gekauft habe, mir aber schon vor einiger Zeit leer gegangen ist. Und zwar ist das Hydrolon von Indeed Labs, heißt die Marke, denke ich. Das bekommt man auch bei Boots. Und das ist ein Serum, was sehr viel Hyaluronsäure enthält, daher sehr feuchtigkeitsspendend ist. Und ich habe, als es leer gegangen ist, ein paar andere Produkte in der Art ausprobiert, also zum Beispiel von DM, von Balea eins und eins von Bioderma war das Hydrobio irgendwas Serum, was ich in meinem Paris Haul gezeigt habe. Das fand ich aber ziemlich schrecklich, also es war auch sehr silikonlastig, das hat man sofort gemerkt, also es war alles super rutschig danach, was halt teils gut sein kann als Make-up-Grundlage, aber ich habe davon so einen krassen Ausschlag bekommen, also so richtige rote kleine Pickel, und ich bin mir auch ziemlich sicher, dass es davon kam, weil ich sonst gar nichts geändert habe, und das kam dann halt so nach so 2 hintereinander folgenden Anwendungen, also das habe ich überhaupt nicht vertragen, was ich auch gar nicht erwartet hätte. Deswegen dachte ich, gehe ich wieder zurück zu dem Produkt, dem Hydrolon, weil damit hatte ich sehr gute Erfahrungen. Da hatte ich wirklich das Gefühl, dass es meiner Haut mehr Feuchtigkeit gespendet hat, ohne dass ich darauf komisch reagiere oder dass die Foundation krümelt oder sonst irgendwas. Also von mir eine klare Empfehlung, obwohl das so ein Tick, oder was heißt ein Tick, schon ziemlich teurer ist als die anderen Alternativprodukten. Aber für mich funktionierte das einfach am besten. Als nächstes haben wir uns beide ein ganz interessantes Produkt gekauft, und zwar ist es die 5-Minute Thermal Detox Mask von Sanctuary Spa Covent Garden. Also ein Produkt, was ursprünglich aus dem Spa-Bereich kommt. Und ja, das merkt man auf jeden Fall sofort, wenn man die benutzt. Und zwar ist das nämlich eine Kohl-Heilerde-Porzellanerde-Maske, also so ganz typisch dunkel kommt sie raus. Das Besondere an der ist, dass sie, wenn sie mit der Haut reagiert, sich selbst erhitzt. Also es wird wirklich sehr, sehr warm auf der Haut. Und das ist ein ziemlich besonderes Gefühl. Also es ist sehr beruhigend irgendwie. Also man muss schon darauf stehen, weil es ist erstmal echt so, es wird doch irgendwie ganz heiß, aber es ist jetzt nicht irgendwie, oh mein Gott, ich verbrenne mich. Und das ist eine eher reinigende Maske. Also sie hilft bei verstopften Poren und ja, reinigt die Haut einfach von Unreinheiten. Und ich stelle mir die Maske eigentlich ziemlich cool vor, wenn man sich die gegenseitig aufträgt. Also wenn eine Person einfach sich so hinlegt und die andere trägt der anderen die Maske so auf, dann hat man halt diesen Stress nicht irgendwie, wenn man sich die Maske selber aufträgt, sondern ist wirklich wie in so einem Spa zu Hause. Also das sollte ich mal mit Daisy so ausprobieren, und wir sollten uns das mal gegenseitig auftragen. Und die ist auch gar nicht mal so teuer. Jetzt weiß ich wieder nicht den Preis aus dem Kopf, das kann ich dann wieder unten hinschreiben. Aber irgendwie um die 5 Pfund oder so, und das finde ich für das Ergebnis, was es liefert, und für das Gefühl während der Anwendung, finde ich das ziemlich gut, und das sollte man wirklich mal sich anschauen, wenn man bei der Gelegenheit in London ist. Und ja, so, das waren alle Sachen aus der Drogerie. Dann habe ich die noch zu Space NK geschickt, und da hat sie mir zum einen einen Lippenstift von NARS besorgt. NARS kann man ja jetzt mittlerweile in Deutschland gar nicht mehr so gut besorgen. Online halt teilweise, wobei da es Online-Shop gibt, die explizit NARS nicht ins Ausland liefern, was ich total komisch finde. Naja, deswegen habe ich die Chance genutzt und sie dort ein Produkt für mich kaufen lassen. Lange Rede, kurzer Sinn. Und zwar habe ich mir den Velvet Matte Lip Pencil ausgesucht in der Farbe Red Square. Das ist so ein Lippenstift in Stiftform, und die Farbe ist so ein rotes Orange oder orangenes Rot. Also es ist schon ziemlich orange auf den Lippen, aber das, finde ich, war die interessanteste Farbe irgendwie von den allen, beziehungsweise eine Farbe, die mir am meisten gefällt, beziehungsweise irgendwie am meisten zu mir gepasst hat. Wie auch immer. Und das ist ein matter Lippenstift, also wirklich, wirklich matt auf den Lippen, ohne dabei aber austrocknend zu wirken. Ich habe den jetzt noch nicht draußen getragen, sondern nur einfach mal so ausprobiert. Da war das Hautgefühl auf jeden Fall sehr gut, weil manchmal hat man ja so matte Lippenstifte, wo man denkt, dass die Lippen irgendwie sofort total staubtrocken sind. Das hatte ich bei denen nicht das Gefühl. Ich glaube, ich habe irgendwo gelesen, dass die auch feuchtigkeitsspendend sein sollen. Kann sein.
Jedenfalls finde ich die Farbe super und gerade bei so knalligen Farben finde ich Mattenlippenstift richtig cool. Und der war gar nicht mal so teuer. 18 Pfund fand ich für NARS voll okay. Und ja, also... So, und als nächstes habe ich ein Produkt, da kann man sich streiten, ob man das wirklich braucht. Aber die sind auf jeden Fall super schön, die Produkte. Und ich wollte unbedingt das mal in echt ausprobieren. Und zwar von Hourglass ein Ambient Lighting Blush. Und ich habe die Farbe Dim Infusion. So sieht die aus. Das sind Wangenprodukte, die teils Farbe enthalten, teils aber auch lichtreflektierende Pigmente, also so einen leichten Schimmer nochmal auf der Haut machen, ohne dabei so krass glitzerig zu sein. Und die Farbe Dim Infusion war so die Farbe, die am meisten eher ins Pfirsichfarbene oder Korallfarbene geht. Hat mich einfach am meisten angesprochen. Ich verlinke euch unten mal ein Video von Viviana das Make-up, die das in einem Video mal aufgetragen hat. Und das war das Video, wo ich mir auch dachte, ach komm, probierst du den mal aus. Den fand ich den echt dann auch sehr schön, wirklich sehr subtil, einen leichten Glow auf der Haut mit Farbe, also wirklich super schön finde ich. Und auch das Packaging finde ich, die Verpackung finde ich super schön, irgendwie recht edel und ja. Jetzt habe ich nur noch einen Teil übrig und zwar war Daisy noch für mich bei Topshop und hat mir dort bei der Make-up-Abteilung was geholt. Und zwar ist das ein Bronzer und zwar dieser Bronzer in der Farbe Mohawk oder wie auch immer man das ausspricht. Das ist jedenfalls, ich dachte mir, das ist so ein Dupe für Hoola von Benefit, den ich hatte und sehr gut fand, der mir jetzt aber auch leer gegangen ist. Irgendwie geht alles gleichzeitig leer, ne? Kennen wir ja. Jedenfalls ist das ein matter Blush, ein matter Bronzer ohne Schimmer, sonst irgendwas. Deswegen auch potenzieller Dupe für Hoola. Ich habe den aber mit Hoola verglichen und Hoola ist noch ein Tick kühler. Also man kann sagen fast schon schlammiger. Also was für Leute, die den Hoola zu dreckig auf der Haut fanden, die sollten sich den mal vielleicht angucken. Den kann man ja auch online bestellen. Ich zeige euch mal ein paar Swatches von Hoola und diesen Topshop Bronzer und zum Vergleich noch einen Bronzer von Chanel, der im Vergleich zu den anderen beiden sehr warm rüberkommt, also sehr orange-stichigen Stich hat. Ja, also ich glaube, der von Topshop ist ein gutes Mittelding, eignet sich teils gut zum Konturieren, aber auch zum Aufwärmen vom ganzen Gesicht, finde ich. Also so, wenn man ein bisschen wie von der Sonne geküsst aussehen möchte. Da sind 10 Gramm drin, also ich glaube, das hält sich dann auch ganz gut. Ist in der praktischen Verpackung mit dem Spiegel, also einem relativ großen Spiegel. Und was wollte ich noch sagen? 9 Pfund hat er regulär gekostet und mit Studentenrabatt vor Ort hatte der nur noch 8,10 Pfund gekostet. Also finde ich voll okay für so einen Bronzer. Und ja, sollte man sich unbedingt mal angucken, finde ich. So, jetzt sind wir durch mit meinem London Haul. Das waren alle Produkte, die ich mir habe mitbringen lassen von Daisy aus London. Und vielleicht waren für den einen oder anderen ein paar Produkte bei, die ihn interessieren könnten, weil vielleicht fliegen welche ja in den Urlaub nach London jetzt im Sommer, weil es waren, glaube ich, in letzter Zeit relativ viele in London, habe ich das Gefühl. Also vielleicht waren da ein paar Erweiterungen für eure Shoppingliste dabei. Und das war's jetzt von mir und wir sehen uns nächste Woche wieder. Tschüss! Und zwar ist das einer von diesen Blushes von Hourglass. Also die heißen Ambient Lightning Blush von Hourglass. Oh.